beängstigend. Das ist ein Monster. So mutig war ich noch nie. Ich habe Krokodile gefangen, mit ihnen sonst was angestellt. Und diesem Urvater des Schreckens in die Augen gesehen. Ich bin ein ganzer Mann. Die Südsee. Ein friedliches Paradies. Doch ist es wirklich so? Von den eisigen Küsten des südlichsten Kontinents zu den sonnenverwöhnten Korallen des äquatorialen Pazifiks. Der Südpazifik bedeckt ein Sechstel der Erde. Es ist ein Ozean.